Servus, grüß eich und habe die Ehre, ich bin de Feldbolzen und zeig eich ein Video zur Division 2. Heut einmal ganz was anderes. Und zwar geht's da um Chimera, um den letzten Boss der letzten Phalanx. So, da haben mich einige gefragt, wie hast du das geschafft? Weil's doch oft verrückt sind. Sag ich, ja, ich hab auch ein paar Mal gebraucht, aber jetzt weiß ich, wo ich mich hinstellen muss, und da ist es echt ganz simpel. Ich hab gespielt heroisch auf drei Direktiven mit einem Kumpel und ja, ich zeig eich jetzt einfach das einmal, weil ich mein, vielleicht den einen oder anderen hilft's vielleicht dann doch einmal. Solo, denk ich, geht's auch so. Schaut's eich an, vielleicht kann's der eine oder andere brauchen. Also dann, da ich sagen, packen wir's. So, anfänglich gleich einmal zum Build. Mit dem Build hab ich gespielt. Das ist der Master of Disaster von mir. Mit dem einzigen Unterschied, ich hab da an Rucksack an Flüssigkeitsingenieur eine da. Also, dass ich ein bissel mehr Rüstung hab und Gefahrenschutz und eben das Talent von dem Teil, dass man sich Rüstung aufbauen kann durch Tötung. Warum und wieso, das sieht man dann schon im nächsten Gameplay. Ich hab nicht auskennen, ich hab nicht mehr dabei gehabt und ich wollt nicht wieder von vorne anfangen. Und drum hab ich mit dem Set eigentlich gespielt. Ja, wir haben ein Zweites gespielt. Einer hat einen Lebendigköder gemacht, das war der Peter. Der hat ein wenig einen Tank, glaub ich, angehabt und ja, und hat sich halt da hingestellt. Da, wo der Pfeil ist, das ist der beste Platz. Da hab ich mich die ganze Zeit hingehockt. So, und da muss man einfach nur schauen, am Anfang die Drohnen zum Wegrammen. Ja. Die kommen dann von dem Loch raus und drum hab ich den Flüssigkeitsingenieur an, weil mit dem, dass ich die Drohnen da wegeiert, baut sich bei mir die Rüstung auf. Dann hab ich, wenn ich dann auf die Chimäre da schieß, ja, einiges an Bonusrüstung und die kann mir nicht so schnell was. Und so haben wir die ganze Zeit dahin gespielt. Einer ist vorn, Peter ist da in dem Unterstand oder wie man sagt, da unten drunter halt, wo die Chimera, die tanzt da über hin und her und er hat's abgelenkt. Ich versuch da die Drohnen wegzuschießen, da musst eigentlich grad rechts und links ein wenig schauen. Und kann die gar nicht überraschen oder wegmachen, weil du das recht von der Weiten siehst. Wie gesagt, Zweites geht's, weil der andere dann da vorne umeinander springt. Und sobald ich keine hab oder die kein Schild nimmer gehabt hat, hab ich auf den Hund da geheizt. Ja. Und das Ganze geht jetzt halt ungefähr so 5, 6 Minuten dahin, bis wir den da durch haben. Also mehr brauch ich eigentlich zu dem Ganzen nimmer sagen. Also das ist meines Erachtens der beste Platz. Set irgendwas, was extrem viel Damage macht. Und ja, schauen, dass der Kina nicht drauf geht, aber tut er in der Regel eh nicht, weil sobald der Hund down geht, heilt er sich wieder. Bei Heroisch heilt er sich dreimal, beim vierten Mal ist er dann hin. Und wenn's vom Schwierigkeitsgrad runtergehst, dann wieder nicht, muss man, weiß ich nicht, ich glaub, zweimal muss man bei herausfordernd legen und einmal bei schwer. Es ist normal, dass sich der Hund heilt. Was nicht normal ist, wenn er beim vierten Mal nicht down geht. So hat's uns nämlich gegangen. Der Hund ist dreimal in die Knie gegangen, hat sich immer wieder in die Höh geheilt und beim vierten Mal war er unverwundbar. Da hast dann auf ihn schießen können, was lustig bist. Weiß nicht, war wahrscheinlich ein Bug, aber ja, oder das Spiel hat sich bei uns halt grad in dem Moment aufgehängt gehabt. Wir haben dann abgebrochen, nochmal nei, also die Sequenz da abgebrochen und haben dann einfach nochmal nei angefangen und dann ist das da zustande gekommen. Für den einen oder anderen hilft's vielleicht, wie er das am besten anfangt. Also mit einem Volltank braucht man nicht reingehen, wenn man sieht, wenn man das richtige Damage-Set anhat, dann funktioniert das. Ich tu euch mein Disaster Master verlinken. Und wie gesagt, das müsst ihr von dem Set am Flüssigkeitsingenieur eine tun. Oder das Talent vom Flüssigkeitsingenieur muss auf den Rucksack drauf sein, dann funktioniert das so, wie ich jetzt das da gespielt hab. Ja, und wenn wir grad dabei sind, dann möchte ich euch nur auf meinen Community-Discord hinweisen. Könnt gern beitreten, da wird, ja, Discord ist für einen Spieler, von Spieler, von mir, für euch zum Diskutieren, egal welche Spiele das sind, momentan halt hauptsächlich Division, aber es sind einige Leute da, die spielen auch was anderes, Warhammer und et cetera, et cetera. Zum Austauschen macht's oft schon ganz schön viel Sinn. Und wenn man jemand zum Spielen sucht, ist der Discord auch ganz gut. Muss grad wer reinschreiben und ja, sich halt melden, weil nur beitreten hilft auch nix, man muss schon ein bissel teilnehmen, ja. Der Link war bei mir im YouTube-Kanal drin, bei der Biografie zu finden. Und ja, das war's dann schon wieder von meiner Seite. Ich hoff, euch hat das Video jetzt da ein wenig was gebracht. Der eine oder andere hat die Fahndung vielleicht noch nicht. Und ja, man möchte ja helfen, gell? Also bis zum nächsten Mal. Servus, pfiat euch, habe die Ehre. Im Schatten steigen wir hinab, Stahl in unserer Hand. Tief im Bunker, wo der letzte Befehl stand. Die Luft ist schwer, die Stille bricht, Drohnen erwachen. Wir laden durch, bereit, den Feind zu plätten. Wir sind der Sturm, wir sind das Feuer. Durch Angst und Flammen steigen wir immer höher. Mit jedem Schuss das Ziel im Visier. Chimera fällt, für das sind wir hier. Meister des Desasters. Weißt du, warum ich da herumstehe mit drei Detektiven, Alter? Kugeln regnen herab, die Dunkelheit erhellt. Striker-Drohnen fallen, doch die Bestie lebt. Chimera geht zu Boden, doch sie erhebt sich zu spät. Wir sind der Sturm, wir sind das Feuer. Durch Angst und Flammen steigen wir immer höher. Mit jedem Schuss das Ziel im Visier. Chimera fällt, für das sind wir hier. Wo vorne ist vorne? Dreimal erhebt sie sich, doch die Kraft ist fort. Der letzte Kampf, wir jagen sie fort. Ein letzter Atemzug, sie fällt, kann nicht mehr heilen. Die Bestie liegt, die Schlacht in unseren Zeilen. Wir sind der Sturm, wir sind das Feuer. Durch Angst und Flammen steigen wir immer höher. Mit jedem Schuss das Ziel im Visier. Chimera fällt, doch wir sind hier. Meister des Desasters, Visier. Im Dunkeln stehen wir, ungebrochen, befreit. Der Bunker hallt wieder, die Bestie ist bezwungen, befreit. Und jetzt noch mal mehr, jetzt haben wir dann alle drei Dinger durch. Leg dich hin, du Drecksköterviech. Wir sind der Sturm, wir sind das Feuer. Durch Angst und Flammen steigen wir immer höher. Mit jedem Schuss einfach mit dem Tank reingehen, mit dem Striker-Tank oder was du machst, mit dem Bodenschutz und kriegst vielleicht gar nichts und einem scheiß EMP dort. Aber wenn du das falsche Set oder das richtige Set hast. Doch wir sind hier. Im Dunkeln stehen wir, ungebrochen, befreit. Der Bunker hallt wieder, die Bestie ist bezwungen, befreit. Ja, was? Ja, danke, aber klasse wär auf einen Rutsch gewesen. Aber mit dem scheiß Set, schau dir mal das an.